Ja, das ist das Ranger Wood von einem Schweizer Hersteller, der uns allen wohl bekannt ist. Und natürlich beginnt man mit einer Idee, einem Papiermodell, und merkt am Papiermodell bereits, dass gewisse Sachen wahrscheinlich nicht funktionieren oder wie hier die Gürtelschlaufen zu lang sind. Das Ding hängt entweder runter oder reißt sofort ab, muss also geändert werden. Außerdem wollte ich bei diesem Modell unbedingt einen sogenannten Saddle Stitch probieren. Ja, die Schwierigkeit ist Papier und Leder ist Leder, und das heißt, Leder hat eine Materialstärke, die muss man mit einbeziehen, was ich natürlich hier schmählicherweise wieder nicht gemacht habe. Hier übrigens mit Wachsmalstiften gefärbt, gibt ganz interessante, ja, eine Oberfläche, die ganz schön ist. Hier sieht man schon, wie das ausschaut, wie so eine seltsame Drohne. Auch das Saddle Stitch, ja, links und vielmehr rechts und Mitte geht es einigermaßen, aber links. Ja, hier geht's rein, ja, es geht rein, aus einem Stück gefertigt. Das ist der Clou bei der ganzen Sache. Quer lässt sich übrigens ganz wunderbar tragen, im Gegensatz zu längs, weil das Ranger Wood eigentlich als Taschenmesser zu groß für die Tasche ist. Es trägt auf, es ist relativ schwer, es ist relativ lang. Deswegen ist eine Gürteltasche, besonders eine Quertasche, unabdingbar und besonders im Falle von Quer zu tragen. Quer ist wirklich wunderbar. Ja, dieses Quermodell hat mir überhaupt nicht gefallen, deswegen jetzt ein Längsmodell, wieder mit Wachsmalfarben, diesmal mit Bügeleisen, richtig mit Hitze eingebügelt und dann geölt, gibt eine ganz schöne, angenehme Oberfläche. Dann gewässert und dann der große Schock, das Ding. Ich habe es mit Mühe rausbekommen. Ja, aber ich krieg's nicht mehr rein. Also die ganze Prozedur von vorne. Und diesmal Pappe rumgewickelt, dass ich mehr Spiel, mehr Volumen bekomme. Ja, und dann hat's gepasst.